Servus, hier ist der Niederbayern TV. Ich muss nur kurz noch schauen, dann bin ich sofort wieder dabei. Kopfhörer. So, das ist nur ein kleiner Teststream. Dät mich freuen, wenn ihr, ja, Abo da lasst. Es werden weitere Videos kommen. Und ja. Da ist zu ruhig. Zu, zu, zu ruhig. Die Munition, wo ich jetzt grad aufgeklappt hab, die hab ich noch nie gesehen. So, da. Aha. Lass mich mal überlegen. Das kommt da rein, das kommt da rein, das kommt da rein. So, schaue mer mal. Was ist jetzt los? Spiel geht mir schon auf den Sack. Auf die brutalste Weise. Das gibt's ja net. Das Spiel, das kotzt mich so an. So, das war jetzt ein kleiner Teststream. Ja, das habt ihr selber gesehen. Bin gestorben. Ja. Ja, wir sehen uns dann später vielleicht nochmal. Ich muss noch ein bissel was einstellen.